Hast du einen starken Akzent, wenn du Deutsch sprichst? Warum das kein Problem ist und worauf du dich stattdessen fokussieren solltest, das klären wir in dem heutigen Video. Viel Spaß dabei! Also, es ist etwas ganz Normales, wenn du eine Fremdsprache lernst, dass du einen Akzent hast. Natürlich gibt es Leute, die einen kleinen Akzent vielleicht nur haben und es gibt Leute, die einen stärkeren Akzent haben. Das kommt natürlich auf deine Muttersprache an. Wie anders deine Muttersprache von deiner Lernsprache, also in deinem Fall von Deutsch, ist. Wenn deine Muttersprache ganz anders klingt, du ganz andere Muskeln benutzt und auch die Sprachmelodie ganz anders ist, dann ist die Wahrscheinlichkeit höher, dass du einen stärkeren Akzent hast. Ist das jetzt schlimm? Nein, keinesfalls. Ein Akzent ist ja in erster Linie etwas Individuelles. Es zeigt etwas, nämlich deine Individualität und deine Identität. Wo du herkommst, aus welcher Kultur, all das kann ein Akzent ausdrücken. Ein Akzent ist so etwas wie eine spezielle Würzung. Es wäre doch langweilig, wenn wir alle gleich sprechen würden. Stattdessen haben wir viele Akzente. Schau, allein innerhalb Deutschlands gibt es super viele Akzente. Zum Beispiel im Süden gibt es das Bayerische. Sie rollen das R, wenn sie sprechen. Oder in Ostdeutschland gibt es das Sächsische, die Sachsen, die sprechen so. Oder im Norden, in Berlin, im Westen, im Zentrum von Deutschland. Alleine in Deutschland gibt es ganz viele unterschiedliche Akzente. Und das ist ja auch nicht schlimm. Oder? Nein, natürlich nicht. Akzente sind also ein Zeichen von Identität, von Kultur und auch von Individualität. Darauf kommt es beim Deutschlernen natürlich in erster Linie nicht an. Ich kann es verstehen, wenn du sagst, ich habe einen ganz starken Akzent, mich kann niemand verstehen, dann ist aber nicht der Akzent das Problem, sondern eher deine Aussprache. Ich habe Schüler, die eine ganz deutliche Aussprache haben und man versteht jedes Wort, obwohl sie auch manchmal einen starken Akzent haben. Aber weil ihre Aussprache so deutlich und so gut und akkurat ist, versteht man jedes Wort und es klingt sehr natürlich. Wenn du natürlich einen starken Akzent hast und auch eine undeutliche Aussprache, das ist natürlich eine Kombination, die ein wenig schwierig ist. Dann können Deutsche dich eventuell nicht verstehen. Der Optimalfall wäre vielleicht, dass du keinerlei Akzent hast und perfekt Hochdeutsch sprechen kannst und eine ganz deutliche Aussprache hast. Aber das ist keinesfalls notwendig, wenn du eine deutliche Aussprache hast und dein Akzent nicht allzu stark ist, sondern man dich, wie gesagt, sehr gut verstehen kann, dann ist das eine Kombination, die perfekt ist. Du behältst deine Identität beim Sprechen und Muttersprachler verstehen jedes Wort, das du sagst. Also wie gesagt, wenn man einen ganz starken Akzent hat, dann kann ich es natürlich verstehen, wenn man ihn ein wenig reduzieren möchte. Aber es geht keinesfalls um komplette Akzenteliminierung. Nein, das sollte nicht das Ziel sein. Vielleicht ganz am Ende, wenn du schon super Deutsch sprichst, alles super funktioniert, du mit allen kommunizieren kannst in allen Situationen, dann könnte das vielleicht noch der allerletzte Schritt sein. Aber es ist keinesfalls etwas, worauf du dich beim Deutschlernen am Anfang und auch nicht in der Mitte fokussieren solltest. Also, wie kann ich jetzt meinen Akzent zumindest ein wenig reduzieren, so dass, wenn ich deutlich spreche, man keinerlei Probleme hat, mich zu verstehen? Die beste Methode überhaupt, die sowohl das
ist die Methode, die sowohl beim Imitieren, die sowohl deinen Akzent. Eine Methode, wie du deinen Akzent reduzieren kannst, bietet das sogenannte Shadowing. Shadowing, also auf Deutsch Schatten, das bedeutet, dass du versuchst, einen Muttersprachler zu imitieren, wenn er spricht. Imitieren ist hier das Stichwort. Als wir klein waren, als wir Kinder waren, ich spreche viel zu schnell, kann mir überhaupt nicht folgen. Eine Methode, wie du deinen Akzent ein wenig reduzieren kannst und auch gleichzeitig deine Aussprache trainierst, also 2 in 1, das bietet die Methode des Shadowings. Shadow, zu Deutsch Schatten, das bedeutet, dass du einen Muttersprachler, wenn er spricht, versuchst zu imitieren. Du versuchst genauso zu sprechen und zu klingen wie der Muttersprachler. Du versuchst ihn also zu imitieren. Und imitieren ist hier das Stichwort. Schon als wir klein waren, als Kinder, haben wir versucht, unsere Eltern oder unsere Geschwister zu imitieren, weil wir sprechen wollten, weil wir das tun wollten, was sie tun. Oder auch später als Kinder haben wir sicherlich schon einmal einen Freund oder eine andere Person imitiert. Wir wollten also eine andere Person kopieren mit dieser Imitation. Und diese Methode des Imitierens kannst du dir zunutze machen. Versuche Muttersprachler zu imitieren. Wie geht das? Höre dir einen Beitrag an, zum Beispiel Learn German with Falk, einen Podcast, und versuche direkt nachdem du das gehört hast, was ich sage, es nachzusprechen. Und zwar exakt so, wie ich es sage. Du versuchst mich zu imitieren. So wie ich es in meinem Podcast sage, versuchst du es direkt danach, wie ein Schatten, nach mir zu sagen. Das ist eine super Methode, um deinen Akzent ein bisschen zu reduzieren und auch deutlich zu sprechen. Deutlich auf Deutsch. Und deutlich sprechen, das ist das Stichwort. Deutlich sprechen, deine Aussprache, das ist viel, viel wichtiger als der Akzent. Denn wie ich vorhin gesagt habe, es bringt dir nichts, wenn du keinen Akzent hast, aber undeutlich sprichst. Dann wird dich niemand verstehen. Wohingegen, wenn du sehr, sehr deutlich sprichst, dann ist ein Akzent, egal ob stark oder schwach, kein Problem, sondern man wird dich überall verstehen. So, wie kann man jetzt seine Aussprache trainieren? Dafür habe ich dir mal 2 Übungen mitgebracht. Die erste Übung sind Zungenbrecher. Zungenbrecher, so etwas wie zum Beispiel: Die Katze tritt die Treppe krumm. Die Katze tritt die Treppe krumm. Das ist ein Zungenbrecher. Zunge ist das und die Zunge bricht. Es ist schwierig, das auszusprechen. Oder: Zwischen 2 Zwetschgenzweigen sitzen 2 zwitschernde Zwergschwalben. Ja, du siehst, ich muss sehr genau artikulieren, damit ich diesen Zungenbrecher richtig aufsage. Das ist auf jeden Fall eine Übung, die ich dir unbedingt empfehle. Sie wird deine Aussprache definitiv verbessern. Du kannst vor dem Spiegel üben und da auch extra darauf achten, dass du auch genau artikulierst. Höre dir den Zungenbrecher einfach online an. Du wirst sicherlich bei YouTube vielleicht ein Video finden, wie er richtig klingen muss, und dann versuchst du selbst den Zungenbrecher aufzusagen. Tipp Nummer 2 ist eine Übung, in dem du einen Text laut vorliest. Es ist völlig egal, welchen Text du liest. Nimm dir einen deutschen Text, vielleicht ein Transkript zum Beispiel von einem meiner Podcast-Episoden, und dann versuch ihn laut zu lesen, und zwar mit ganz übertriebener Aussprache. Also zum Beispiel, du sagst, du sprichst so, schau auf mein Gesicht.
Hallo, ich heiße Falk. Wie geht es dir? Du versuchst also ganz genau und ganz deutlich die Wörter auszusprechen. Auch das wird dir helfen, deine Deutschmuskeln zu trainieren. Also, ich fasse noch einmal für dich zusammen. Fokussiere dich nicht zu sehr auf deinen Akzent. Wenn du ihn ein wenig reduzieren möchtest, probiere es gerne mit Shadowing, also mit der Imitation von Muttersprachlern. Worauf du dich stattdessen fokussieren solltest, ist deine Aussprache. Und dafür habe ich dir 2 Übungen gezeigt, zum Beispiel die Zungenbrecher und das laute Vorlesen, ganz akkurat dabei auf die Aussprache zu achten. Ich hoffe, dir hat das Video gefallen. Wenn ja, gib mir einen Daumen nach oben. Wenn du Hilfe brauchst bei der Verbesserung deiner Aussprache, dann komm in meinen Unterricht. Ich werde dir helfen, deine Aussprache zu verbessern. Und ich werde dir nicht nur bei der Aussprache helfen, sondern ich helfe dir auch dabei, dass auch die Wörter, also dein Wortschatz, sehr natürlich klingen wird. Denn das ist natürlich auch wichtig. Wir wollen ja nicht wie ein Textbuch klingen, sondern authentisch. Und wenn du dabei Hilfe brauchst und das Ganze mit Spaß lernen willst, dann würde ich mich freuen, wenn du in meinen Unterricht kommst. Schau einfach in die Videobeschreibung, dort findest du meine Calendly-Seite und kannst einen Unterricht mit mir buchen. Ich freue mich auf dich und ich freue mich auch auf dich im nächsten Video wieder. Viel Spaß beim Üben und bis zum nächsten Mal. Tschüss und macht's gut.